Bei mir im ZT-Studio ist jetzt der Dominik Gresch. Er ist für die GLP angetreten, ist Stadtrat von Zofingen und er hat jetzt den Sprung in den Grossen Rat geschafft. Herzliche Gratulation, Dominik Gresch. Danke vielmals. Ja, die GLP ist die grosse Wahlsiegerin, gönnt im ganzen Aargau sechs Sitze dazu. Im Bezirk Zofingen habt ihr euch einen Sitz können haben. Was hat eure Partei jetzt richtig gemacht heute? Ja, ich denke nicht, dass wir jetzt heute etwas richtig gemacht haben, sondern schon seit Anfang an. Das haben auch die Wahl jetzt, die Abstimmungsresultate gezeigt, Ende September. Wir haben gezeigt, dass wir am Puls von der Bevölkerung auch politisieren. Und insofern ist jetzt das tolle Ergebnis heute eine Bestätigung und es hat sich insofern ein bisschen abzeichnet, dass wir auch in anderen Kantonen, ich denke da Schaffhausen, aber auch weitere Kantone in der Ostschweiz jetzt in letzter Zeit sehr gut haben können abschneiden. Wenn Sie schon die letzten Abstimmungen ansprechen, das Energiegesetz ist ja im Kanton Aargau nicht durchgekommen. Und jetzt wählen die Leute trotzdem GLP und die Grünen. Wie erklären Sie sich das? Ja, das Energiegesetz, die Abstimmung ist effektiv nicht so ausgegangen, wie wir uns das vorgestellt haben. Es hat aber auch der GLP Stimmen gegeben, die die Meinung vertreten haben, dass das zu wenig weit geht, die Massnahmen, dass es mehr braucht. Ich persönlich bin der Meinung, es ist besser, eben den Spatz in der Hand zu haben, als oben auf dem Dach. Und ich bedauere es, dass es nicht durchgekommen ist. Aber dort alle anderen Abstimmungen sind klar auf der Linie von der GLP und ich habe das wirklich auch sehr gut, also sehr zuversichtlich dann mitgenommen jetzt für die heutigen Wahlen. So eine Wahlsieg ist auch eine grosse Verpflichtung. Wie wollen ihr die hohen Erwartungen der Wählerinnen und Wähler erfüllen? Jetzt kommt natürlich auch viel Arbeit auf die Partei zu, auf die neu gewählten Mitglieder vom Grossen Rat, also auch auf mich. Ich muss mich da jetzt auch organisieren, das ist klar, da habe ich natürlich Respekt davor. Aber nochmal, ich denke, die Abstimmungen jetzt haben gezeigt, wir sind nicht irgendwie eine Ein-Themen-Partei, wir sind auch in anderen Bereichen sind wir stark. Ich denke jetzt auf nationaler Ebene an die berufliche Vorsorge, wo die GLP eine sehr wichtige Rolle spielt, wo die GLP kann Mehrheiten schaffen und wir müssen einfach gute Arbeit leisten und weiterhin spüren, was auch im Volk wichtig ist. Was bedeutet euch persönlich die Wahl im Grossen Rat? Ja, das ist, also nochmal, ich freue mich in erster Linie über das Ergebnis von der Kantonalpartei. Ich freue mich über das Resultat hier im Bezirk. Und klar, auch die Steigerung, die ich jetzt gesehen habe, in meinem persönlichen Ergebnis, hat mich auch sehr, ja, ich muss sagen, ich überwältigt. Ich habe das nicht für möglich gehalten. Ich habe rund doppelt so viele Stimmen wie vor 4 Jahren. Und das ist natürlich auch eine grosse Motivation für die weitere Arbeit jetzt, sei es eben im Grossen Rat und natürlich auch hier in Zofingen, wo ich mich auch weiterhin wird engagieren. Auf was freuen Sie sich auf Ihrem neuen Amt jetzt? Ja, sicher auf die Zusammenarbeit in der Fraktion, aber auch weiterhin mit anderen Parteien zusammen gute Lösungen zu finden. Das ist mir wichtig. Ich habe das auch sehr gerne im Einwohnerrat gemacht, hier in Zofingen. Auf das freue ich mich besonders. Ja, und sicher auch bei einem grossen Respekt vor der Arbeit, die jetzt auf mich zukommt. Und natürlich auch auf die weiteren Gespendli, die ich jetzt hier wird haben. Dominik Gresch, danke vielmals für das Gespräch. Merci vielmals.